So, wir sind jetzt hier 60 Kilometer von Kassel, unserem nächsten Ziel. War sehr, sehr anstrengend. Wir hatten heute Sturmwarnung gehabt, 110 km/h Windstärke. Aber das hier hat sich gelohnt. Wir machen gerade unser Mittagessen. Das sind unsere Begleitfahrzeuge. 4 sind inzwischen abgesprungen. Wir sind jetzt noch zu 8. 2 sind nach Hause gefahren. Ja, boah, das war so hart. Aber jetzt wird das belohnt. Mit dieser schönen Aussicht hier. Rechte Seite die Weser, links Berg. Und wir kriegen hier Luxusessen. Wird gerade vorbereitet. Hier vorne. Das sind hier Profi am Werk. Also da kann man nicht meckern. Das war meine Motivation, die letzten 30 Kilometer. Warte. Erstmal hier eine Linie machen und jeder muss mir sagen, welches Dressing ihr habt. Guck mal hier, absolut organisiert. Und hier möchten wir gleich beten. Und dann haben wir noch 60 Kilometer, ne? Am Mixup? 2x30. 2x30, das packen wir.